Hallo liebe Kunstfreunde, lasst uns heute gemeinsam ein Kaminfeuer mit Geschenken drumherum zeichnen. Auf geht's! Nehmt euch ein Blatt Papier und ein paar Stifte zur Hand und schon kann es losgehen. Ich beginne in der unteren Hälfte des Blattes mit einem dünnen schwarzen Filzstift und zeichne erstmal eine gerade Linie hin. Direkt darüber ergänze ich im Anschluss noch eine weitere gerade Linie. An den beiden äußeren Seiten verbinde ich die ganzen Linien mit jeweils einem Bogen miteinander. Nun gehe ich ungefähr in die Mitte dieser Form und zeichne einen großen Bogen mittig hinzu. Direkt darunter ergänze ich dann nochmal einen weiteren Bogen und versuche den Abstand zum Rand immer ungefähr gleich zu halten. In die hier entstandene Form zeichne ich jeweils ein paar einzelne Striche hinein. Nach oben hin werden diese immer ein Stückchen weiter geneigt, sodass wir hier eine gleichmäßige Verteilung der Striche bekommen. An der unteren Form könnt ihr das Ganze noch fortführen und noch ein paar gerade Striche hineinzeichnen. Versucht den Abstand hierbei immer ungefähr gleich zu halten. Dann geht es weiter mit der Grundform des Kamins. Ich beginne an der linken oberen Seite und zeichne eine gerade Linie nach unten. Das gleiche mache ich im Anschluss an der rechten Seite. Auch hier zeichne ich erstmal wieder eine gerade Linie nach unten. Auf dieser Höhe hier geht es jetzt erstmal weiter mit den hängenden Socken. Beginnt erstmal mit einem leichten, schmalen Bogen in der Mitte. Direkt daran angrenzend zeichne ich ein schräges Oval hinzu. An den unteren Teil ergänze ich dann noch einmal links einen kleinen schrägen Strich und an der rechten Seite einen etwas längeren Strich. Am unteren Ende verbinde ich das Ganze dann noch jeweils mit einem leichten Bogen miteinander, sodass hier die Form einer Nikolaussocke entsteht. In den vorderen Teil könnt ihr dann noch einen Bogen hinzufügen, genau wie an den hinteren Teil in die Ecke. Jetzt zeichnen wir das gleiche nochmal. Geht hierfür ein Stückchen weiter nach rechts und beginnt an der oberen Seite erstmal wieder mit dem schmalen Bogen. Dann ergänze ich das kleine Oval und zeichne einen kurzen und einen geraden Strich einmal schräg an die Seite. Dann ergänze ich an den vorderen Teil wieder den Bogen und zeichne in den vorderen und in den hinteren Bereich noch jeweils einen kleinen Bogen, um noch das Detail zu ergänzen. Wenn ihr das geschafft habt, gehen wir nun ein Stückchen weiter nach rechts und ergänzen noch eine weitere Nikolaussocke. Diese zeichne ich auf die gleiche Weise wie die anderen zuvor auch. Ich beginne mit dem kleinen Haken an der oberen Seite und zeichne dann wieder das Oval dran. Zeichnet als nächstes den kleinen Strich und im Anschluss den etwas längeren Strich. Am unteren offenen Ende können wir das Ganze mit einem Bogen miteinander verbinden und zeichnen die beiden Bögen an die äußere Seite und an die Ecke. Zum Schluss fehlt nur noch einer an der rechten Seite. Auch hier zeichne ich den Stiefel genau wie alle anderen auch. Und wenn ihr das geschafft habt, können wir die Linie an der oberen Seite ergänzen. Hierfür beginne ich an der linken Seite und zeichne erstmal eine gerade Linie einmal bis zur anderen Seite, immer entlang der kleinen Rechtecke an der oberen Seite. Falls bei euch auch noch eine kleine Lücke ist, wie bei mir, könnt ihr diese jetzt ganz einfach schließen. Dann gehe ich wieder in den oberen Teil und zeichne an der linken und an der rechten Seite jeweils noch einen kleinen Strich, der nach außen hin übersteht. Nun könnt ihr wieder an das obere Ende und hier nochmal einen geraden Strich ergänzen, der genauso lang ist wie die eben gezeichneten Striche. An den äußeren Enden zeichne ich jeweils einen kleinen Strich, um das Ganze miteinander zu verbinden. An den oberen Teil ergänzen wir jetzt noch ein bisschen winterlichen Schmuck. Hierbei beginne ich an der linken Seite und zeichne mit ein paar einfachen kleinen Bögen
einmal eine geschwungene Linie zur anderen Seite rüber und im Anschluss wieder zurück an der unteren Seite entlang. In die hier entstandene Form zeichne ich dann ein paar einzelne kleine Kreise hinzu. Diese können wir später bunt ausmalen. Gut gemacht, die Grundform wäre erstmal geschafft. Nun zeichnen wir an den Kaminsims noch 2 Geschenke hinzu. Ich beginne an der linken unteren Seite und zeichne erstmal einen Kasten direkt an das untere Ende dran. An die obere Seite zeichne ich dann nochmal 2 Bögen hinzu, um so die Schleifen darzustellen. Direkt durch die Mitte des Geschenks zeichne ich dann 2 Streifen, um so ein Geschenkband darzustellen. Das erste Geschenk wäre geschafft. Nun gehe ich rüber an die rechte Seite und ergänze auch hier erstmal die Grundform für das Geschenk. Dann zeichne ich an die obere Seite 2 Bögen, um so die Schleife darzustellen. Um hier das Geschenkband zu zeichnen, zeichne ich an jeder Ecke jeweils einen kleinen Kasten, sodass in der Mitte ein Kreuz entsteht. Gut gemacht! Wenn ihr das geschafft habt, zeichnen wir in den Hintergrund des Kamins noch eine Backsteinmusterung. Zunächst beginne ich in den Hintergrund ein paar gerade Linien zu zeichnen. Versucht hierbei, jeweils immer ungefähr gleichen Abstand zueinander zu halten und nicht in die Objekte im Vordergrund hineinzumalen. Das heißt also, wir zeichnen einmal vorbei an den Nikolaussocken und einmal vorbei an den Geschenken und natürlich an der Rundung an der vorderen Seite. Als nächstes ergänzen wir die geraden Striche nach unten. Beginnt in der obersten Reihe und zeichnet jeweils mit ein bisschen Abstand zueinander einfach einen geraden Strich in die Reihe. Das Ganze macht ihr von der einen bis zur anderen Seite. Im Anschluss gehen wir eine Reihe weiter nach unten und ergänzen auch hier ein paar gerade Striche nach unten. Dieses Mal aber ein kleines bisschen versetzt zu denen in der oberen Reihe. Sucht euch immer ungefähr die Mitte und zeichnet hier den nächsten Strich an die untere Seite. Das Ganze macht ihr jetzt einmal komplett durch den ganzen Kamin, bis ihr an der untersten Reihe angelangt seid. Und wenn ihr das geschafft habt, ergänzen wir in den unteren Teil noch das Kaminfeuer. Hierbei beginne ich an der linken Seite erstmal mit einem schmalen Oval und zeichne an der oberen und unteren Seite jeweils einen schrägen Strich zur Seite. Am hinteren Ende schließe ich das Ganze mit einem geraden Strich miteinander. Dann zeichne ich an das untere Ende nochmal 2 gerade Striche, die nach unten geneigt sind. An der anderen Seite des eben zeichneten Holzscheites zeichne ich dann nochmal eine Rundung hinzu. Ergänzt dann an die linke und an die rechte Seite jeweils noch einen kleinen Kasten, um so die Holzscheite aufzufüllen. Obendrauf ergänze ich dann noch ein Flammenmuster, indem ich ein paar einzelne gebogene Linien nach oben zeichne und wieder nach unten, sodass hier kleine Spitzen entstehen. In die Mitte davon ergänze ich nochmal eine ähnliche Form, nur etwas kleiner. Und seid ihr jetzt auch schon so weit wie ich? Dann können wir das Bild gemeinsam ausmalen. Ihr könnt dafür natürlich die Stifte nutzen, die ihr bereits zu Hause habt. Wenn ihr jedoch die Stifte nehmen wollt, die ich in diesem Video verwende, findet ihr den Link dazu unten in der Videobeschreibung. Also, auf die Stifte, fertig, los! Mein Kaminfeuer mit Geschenken ist jetzt fertig ausgemalt. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Viel Spaß beim Nachzeichnen und bis zum nächsten Mal!